so auch 58 meter so fast schon ein dritter da kommen wir mal los entschuldigung wenn es wackelt aber kann ich gerade nicht das gute cage mobil habt ihr winterreifen da drauf so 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 ich habe es doch ein bisschen höher aufgeschreckt so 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 Die Abwirkungen wurden noch am 06.05. Ich leg euch mal weg, damit ich da dran komme. Bis später. So, ich habe ihn. Das ist er. Jetzt gehe ich noch mal kurz zur Hütte. Dann kann ich den hinlegen. Ich müsste eigentlich noch mal zum Auto, weil ich habe kein Stift dabei. Ich weiß auch gar nicht, ob ich einen Stift im Auto habe. Scheiße. Die finden das wohl gar nicht so lustig, dass ich hier... Ich habe einen typischen Anfängerfehler. Cool, dass wir ihn dabei haben. Okay. Und wieder zurück. Ich glaube, das kann man so stehen lassen. Dann kann ich nämlich locken. Dann werde ich mich hier auch irgendwo dazwischen antreiben. Das ist der zweite. So. Auch nochmal. So. Dann werden wir auch alles wieder schön... Okay. Ich denke mal, wenn hier die Angler sind, dann ist es sogar echt... schlecht mit locken. So. So. Jetzt sieht doch alles wieder okay aus. Ja, ihr Schwellenergänze oder was auch immer ihr seid. Gucken so. Ich gehe doch schon. So. Gut. Der war ja immer schnell. Ich muss jetzt nur noch einen etwas größeren finden, weil ich habe einen Travel Bug dabei. Den möchte ich eigentlich noch loswerden. Den wollte ich eigentlich am Flugplatz Dierdorf irgendwo reintun, aber da gibt es gar keinen Cage. Gucken wir mal da nochmal. Ach, wie süß. Putzig, die Kleinen. Aber na gut. Ich lasse mal Ruhe. So. Das war's. Gucken. Vielleicht mache ich euch noch einen. Wenn nicht, dann... Ja. Dann kommt kein neues Video mehr. Aber ich denke mal... Okay. Ich fahre jetzt zurück nach Hause und dann denke ich mal, unterwegs werde ich mal einen machen. Okay. Bis dann. Ciao. Tschüss. Bye, welche runtertell auf denawiaufen vor. owe consumption. Von dem haut mit dem wieder. Tschüss! sencill merkt. Sudher einzig...? Verruller!